Okay, das tut mir leid, aber wir haben noch weitere Bilder für dich. Ja, super, herzlichen Glückwunsch. Und liebe Mädels, ich glaube, das könnten Bilder sein, die euch alle tangieren. Wenn du an dem Wochenende nach Temptation in Köln bist, ne? Lass einfach rausgehen und dann können wir diese kranken Schweine mal einen Tag raushängen lassen. Machen Und ich sag zu Kate, Schatz, ich bin mit Uno unterwegs und dann ist gut. Ja, genau, in deinen Träumen kannst du das Aufs machen. Maul so von mir, ist auch scheißegal. Und dann feiern wir so geisteskrank und dann bist du ja auch in Köln. Willst du mich eigentlich verarschen? Und wenn das bei meiner Alten so weitergeht, dann brauche ich da gar nichts mehr Bescheid sagen. Hast du dir gesagt? Deswegen, dann nehmen wir den Laden da mal auseinander, Digga. Und dann nehmen wir die Leila noch mit, Digga, und dann hat das sich Ja, alles genau, dann erledigt. kannst du direkt da bleiben und deine Koffer schon packen und geil, bei mir aber- zu Hause ausziehen. Ja, kein Wunder. Du findest sie schon geil, ne? Die ist hochattraktiv. Aber nicht geiler als ich. Kotze hier gleich, wirklich, kotze hier gleich hin. Ist das mein Mann? Ja. Ist das mein Mann? Und dahinter ist Giuliano. Geil, herzlichen Ich Glückwunsch. schwöre, der kann seine verfickten Koffer packen und bei mir zu Hause ausziehen, das war's. Ihr fandet das schon krass? Glaubt mir, es geht krasser. Schaut euch jetzt die neuen Folgen auf RTL Plus an. Weitere Einblicke bekommt ihr hier und vergesst nicht, uns zu abonnieren.